Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Novene zum göttlichen Jesuskind, siebenter Tag. Auf deiner Brust, o Jesuskind, erstrahlt ein Kreuz. Es ist das Zeichen der Erlösung. Auch ich, o mein göttlicher Heiland, habe mein Kreuz, das mir viel zu oft allzu schwer wird, obwohl es leicht ist. Hilf du mir, es zu tragen, damit es mir immer zum Heile diene. Du kennst ja meine Schwachheit. Jesus, hilf mir. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Um deiner göttlichen Kindheit willen, o Jesus, gewähre mir die Gnade, um die ich dich bitte. Wenn sie in deinem göttlichen Willen für mich liegt und zu meinem Heil ist. Schaue nicht auf meine Unwürdigkeit, sondern auf meinen Glauben und auf deine unendliche Barmherzigkeit. Amen. Liebesflamme Rosenkranz, zur Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles liebenswürdig bist.
schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme
deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen.
Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Weihnachtsnovene, um besondere Gnaden zu erhalten. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In diese Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet
und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers, Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gebenedeit und gesegnet sei die Stunde und der Augenblick, in der der Sohn Gottes von der reinsten Jungfrau Maria um Mitternacht in Bethlehem bei schneidender Kälte geboren wurde. In dieser Stunde, o mein Gott, erhöre mein Gebet und gewähre mir gnädig die Erfüllung meiner Wünsche aufgrund der Verdienste unseres Erlösers Jesus Christus und seiner heiligsten Mutter. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib.